Herr Sarafin, es wurden vor kurzem Pläne der Kommissionspräsidentin von der Leyen publik, die angestoßen hat, den EU-Haushalt radikal reformieren zu wollen. Insbesondere ein Punkt ist uns dabei sehr sauer aufgestoßen, das sogenannte Geld gegen Reformen-Prinzip. Das hat einen ganz bunten Strauß, die Einführung von Frauen-Migrantenquoten, die radikale Umstellung auf Bio-Landwirtschaft, dass keine konventionelle Landwirtschaft mehr gefördert werden soll. Das sind unseres Erachtens alles Dinge, die sich gegen die Interessen der Mitgliedstaaten richten. Und ich glaube, dieses Geld gegen Reformprinzip, was dort eingeführt wurde, ist ein Euphemismus für die Erpressung der einzelnen Mitgliedstaaten. Durch solche Maßnahmen könnte man dann auch lästige Artikel-7-Verfahren im Zweifelsfall umgehen, um unliebsame Länder wie Ungarn beispielsweise durch solche Maßnahmen auf Linie zu bringen. Und mich würde interessieren, wie Sie insbesondere zu diesem Geld gegen Reformen-Prinzip stehen, ob Sie sich dagegen positionieren, ob Sie sich dafür positionieren und was Sie dagegen tun werden, dass eben durch finanziellen Druck eine Erpressung von Mitgliedstaaten erfolgt. I'm afraid to a large extent I will repeat the. Ja, es tut mir leid. Ich muss jetzt weitgehend die Antwort wiederholen, die ich vor einer Minute jetzt schon gegeben habe. Ich glaube, dass das Geld, es ist eine Frage von Reformen und Investitionen. Investitionen, dazu braucht man Geldmittel, in der Tat. Die Idee, die ich verfolgen möchte im Kommissionskollegium, ist eine Idee der Partnerschaft. Partnerschaft nicht nur mit den Mitgliedstaaten, sondern auch mit den Regionen. Ich glaube, dass die regionale Dimension die war, die fehlte im ARF-Modell. Das glaube ich. Sie sprachen jetzt von potenziellen Zielen, die abgedeckt werden könnten durch solche Pläne. Wenn wir auf der Grundlage einer Partnerschaft arbeiten, dann wäre das ja für die Mitgliedstaaten. Die könnten dann ihre Erwartungen darstellen. Und wenn Sie das ein oder andere Ziel dann erwähnen, dann könnte natürlich das Bestandteil eines solchen Modells werden. Ja, vielen Dank. Ich halte dieses Prinzip der Partnerschaft für sehr gut. Partnerschaft bedeutet natürlich aber auch, dass wir schauen, dass wir eine möglichst gleichmäßige Belastung der einzelnen Mitgliedstaaten haben. Und wir stellen momentan fest, dass insbesondere in Deutschland die Wirtschaft natürlich sehr schwach ist. Wir haben durch diese grüne Transformation unheimliche Probleme in Europa insbesondere, aber auch in Deutschland mit der Industrie. Die Automobilindustrie leidet sehr. Und deshalb muss natürlich insbesondere die starken oder die beitragsstarken Länder müssten natürlich aktuell entlastet werden. Deutschland zahlt aktuell netto in den EU-Haushalt 17,4 Milliarden Euro ein. Ich glaube, ein Großteil der deutschen Bürger ist es inzwischen satt, Nettozahler in diesem Maße zu sein und das alles hauptsächlich finanzieren zu müssen. Insofern würde mich interessieren, was Sie dafür tun, dass der überproportionale Anteil der Geberländer in der Europäischen Union reduziert werden kann. Well, really, we should start with discussing about the priorities. Ja, wir sollten jetzt wirklich diskutieren über die Prioritäten für den künftigen Haushalt. Ja, das passiert. Auch jetzt ist das schon der Fall, dass es Rabatte gibt, dass es Pauschalbeträge gibt. Das passiert in den Verhandlungen. Ich weiß nicht, was in den Verhandlungen passiert beim nächsten MFR. Aber die Instrumente sind ja da. Und ich möchte nicht empfehlen, dass man solche Instrumente nutzt. Meiner Ansicht nach sollte das nicht die Grundlage sein für Verhandlungen, von der man ausgeht. Und am Ende des Tages, wenn wir uns auf Prioritäten konzentrieren, dann gibt es vielleicht schon eine Chance, dass es uns gelingt, einen Haushalt aufzubauen, der die gemeinsamen Prioritäten widerspiegelt. Und der ein Haushaltsplan ist, den alle Mitgliedstaaten finanzieren möchten und wo sie auch ein Interesse daran haben, dass sie das finanzieren. Ich denke, das sollten wir zumindest versuchen.